So, nach gefühlten 5 Minuten Nachdenken habe ich mich entschieden, diesen Schlauch einfach ein bisschen nach hinten zu schieben, in diese Richtung, weil selbst wenn ich diesen Softpad auf den Innenkotflügel aufklebe, klappert es trotzdem. Also habe ich diese Leitung einfach ein bisschen zurückgezogen in Richtung Fahrzeugheck und schon hängt die Klammer in der Luft, schlägt nirgendwo wer an. Und jetzt hoffe ich, dass die Klapperei ein Ende hat. So schnell kann man glücklich werden.